Ja, hallo. Es gibt sehr viele Sachen hier in Köln, die kennt man meist nur vom Namen her. Ja, okay, am Dom war wahrscheinlich schon jeder, aber wer kennt denn zum Beispiel die Himmelssäule? Wer kennt denn zum Beispiel das Brauhaus in der Salzias? Und darüber hinaus, wer kennt denn die Geschichte dazu? Und das ist das, was wir in unserer Serie Monumente, Kultur und Personen Ihnen näher bringen. Guten Tag, ich begrüße Sie zu einer neuen Folge Monumente, Kultur und Personen. Und das, was Sie da hinter mir sehen, das hat was mit der heutigen Folge zu tun. Denn jetzt geht es bald wieder los. Jetzt am 11.11. startet die neue Session. Menschen, die verwechseln den Begriff Session mit dem Begriff Saison. Na ja gut, liegt beieinander, aber es hat nichts miteinander zu tun. Oder auch Karnevalssession hat was zu tun mit der Kampagne. Nämlich es steht für Karnevalskampagne. Karnevalssession oder Session selber ist abgeleitet aus dem lateinischen Sessio, also Sitzung. Somit ist das eine Sitzungskampagne. Ja, wo kann ich besser darauf eingehen als vom ältesten Haus unserer Stadt, vom Kölner Jörgzelig. 1823 gründete sich hier in Köln das festordnende Komitee Kölner Karneval. Hier wird auch heute noch, um dem damals zügellosen Treiben auf den Straßen Einhalt zu bieten. Offizieller Name dafür war die Schaffung eines Maskenzuges für Alt und Jung und ja, für alle Leute aller Stämme. Jetzt warten wir noch kurz ein Auto ab. So wie es heute auch noch ist. Das heißt, arm und reich können jeder in den Karnevalsverein eintreten und an diesem Fest teilhaben. Die Organisation dieses Karnevalszuges lag beim kleinen oder lustigen Rat. Alle zahlenden Mitglieder des Komitees bildeten somit dann den Großen Rat, der sich in den folgenden Jahren regelmäßig zu Generalversammlungen traf, die ab 1833 Komiteesitzungen genannt Die wurden. Sitzung diente dazu, einen Karnevalsumzug ordentlich zu planen. Und es war jedes Jahr dasselbe, von Neujahrstag bis Karnevalssonntag. Und dann an einem Sonntag jeweils von 6 Uhr morgens bis 10 Uhr abends. Und ihr könnt euch vorstellen, dazwischen muss man natürlich auch was zu sich nehmen. So war das immer eine lustige Veranstaltung. Sie hat dabei Musik, Orden, humorvoll reden, zu essen und zu trinken. Um einen sogenannten Narrenstuhl, also einen von Räten und einem Präsidenten aufgestellten Platz, wo dann auch an den Eingemacht die 27 Jahre dann den Brauch, dieselben Kappen zu tragen. Gleiche Brüder, gleiche Kappen. Dazu gab es dann zusätzlich dann auch die Zeit der Bälle, die damals schon Session genannt wurde. Des 20. Jahrhunderts dann hat sich die Karnevalssession nach vorne geschoben. Das heißt, sie fängt am 11.11. an und hört jeweils zu Aschermittwoch auf. Das wird das Ganze regional betrachtet, immer von einem unterschiedlichen Motto. Aber was in allen Regionen ähnlich oder dasselbe ist, mit Ausnahme in Düsseldorf, überall gibt es einen Bauer, einen Prinz und eine Jungfrau. Die sehen dann in etwa so aus. Schnelldurchlauf. Die Session selber, also die Sitzungskampagneperiode, Fastnachtssession, beginnt am 11.11., am 11. November, mit dem Ausrufen des Karnevals und der Vorstellung des neuen Dreigestalts. Bis zum Jahresende finden noch wenige Sitzungen statt, aber ab Januar geht es mit den sogenannten Sessionssitzungen los. Zweite Phase darstellte. Die dritte Phase des Straßenkarnevals beginnt mit Weiberfastnacht am Donnerstag vor Aschermittwoch. In den kleinen Gaststätten herrscht damit Karnevalstrubel. Das Straßenbild in den Innenstädten vieler rheinischer Städte bestimmen verkleidete Narren. Bis zum Dienstag vor Aschermittwoch gehen überall Karnevalsumzüge, schwerpunktmäßig am Karnevalssonntag oder am Rosenmontag. Mancherorts ist die Nubbelverbrennung am Dienstagabend der Schlusspunkt der Session. Auch nach Ende der Session, sprich am Aschermittwoch, treffen sich die Karnevalisten nochmal zusammen
zum sogenannten Portemonnaie auswaschen, anderorts auch Fischessen genannt. Ja, das war unsere heutige Folge von Monumente, Kultur und Person. Ich hoffe, Sie haben was dazu gelernt, hatten ein bisschen Spaß, so wie der und ich. Und ja, ich hoffe, wir sehen uns auch bald wieder, wenn es wieder heißt Monumente, Kultur und Person.